gutes Jahr für mich, vor allem, weil ich wirklich, wirklich wundervolle Menschen kennenlernen durfte. Und das Problem an der Sache ist, dass vieles von denen leider nicht so leicht haben. Und das hat mich nicht losgelassen. Und deswegen habe ich einen Text drüber geschrieben. Er trägt den Titel 7 Milliarden Elefanten und geht so. In einer winzig kleinen Welt, die Schattenlicht zusammenhält, stolziert behende und galant am Rand der Wand. Ein Elefant. Hier ist nichts so, wie es scheint. Und nichts verhält sich, wie man meint, und so hat besagtes Tier nicht einen Rüssel, sondern vier. Auch ist er größer als gedacht. Seine vier Beine sind so lang wie acht, seine Haut türkis gescheckt und hier und da mit Pünktchen bedeckt. Seine grauen Artgenossen werden fast weiß, wenn sie ihn sehen, weil sie vor Neid erblassen und bei sich sagen sie, so groß wie er, werd ich doch nie. Und wie soll ich besonders sein? Er hat vier Rüssel, ich hab einen. Und dann denken sie matt, was für ein Glück er hat und machen ihn platt. Denn sie haben das satt und fragen erst gar nicht, was der Elefant denkt. Ob er vielleicht nur an der Wand hängt, um sich abzustützen. Ob er traurig ist, weil er nicht weiß, was ihm drei zusätzliche Rüssel nützen. Ob es ihm peinlich ist, nicht auch grau zu sein und dass er ungern groß ist, sondern lieber klein. Und so weint der Elefant. Denn bisher hat er nicht erkannt, wie wertvoll es ist, besonders zu sein. Das Weinen zwar okay ist, aber das der falsche Grund für Tränen und Schluchzen und salzigen Geschmack im Mund, und so geht er ein. Seine Farben scheinen zu verschwinden und er schrumpft unter dem Druck. Er wollte doch nur Freunde finden, doch stattdessen nimmt er einen Schluck Whisky oder zwei oder zehn und traut sich nicht mehr rauszugehen, bis er vereinsamt oder stirbt oder schlicht zum Mythos wird. Ich hätte ihm so gern gesagt, dass er rausgehen soll. Mir doch egal, was die anderen sagen, ich finde deine Pünktchen toll. Wir haben Fachkräftemangel, fang doch eine Arbeit an. Red dir nicht ein, du würdest nichts finden. Jemand mit so langen Beinen und vier Rüsseln kommt doch überall ran. Ich will nicht hören, dass du zu groß bist und in keine Form passt. Ich will, dass du nicht aufgibst und dir deine eigene machst und dass du glücklich bist. Weil das jeder verdient. Dass du siehst, dass es jemanden gibt, der dich liebt, der dich aus dem Sumpf deiner Selbstzweifel zieht, egal wie oft du reinfällst. Der dir aufhilft, wenn dir jemand ein Bein stellt, und dass du das irgendwann auch selbst schaffst. Dass du stolz auf dich bist und dir keinen Kopf machst. Aber ich kannte dich nicht. Also war ich nicht da. Aber wenn ich mich umsehe, wird mir klar, dass es viel zu oft die Falschen trifft. Und dass das Schicksal ein verdammtes Arschloch ist. Auf dieser Welt leben über 7 Milliarden Elefanten. Und viele glauben, sie seien zu klein. Und glauben, es mache sie größer, anderen Ballast zu sein. Die Großen fallen reihenweise unter dem Gewicht. Und beide sehen nicht, dass es 7 Milliarden Elefanten gibt. Und alle glauben, sie seien allein. Und dass es so viel schöner wäre, füreinander da, anstatt Ballast zu sein. Dankeschön. Ich glaube schon. Hi, heute ist ein ganz besonderes Datum für mich, und zwar stand ich heute genau vor einem Jahr das erste Mal auf einer Slam-Bühne. Und es war ein sehr schönes Jahr für mich, vor allem, weil ich wirklich, wirklich wundervolle Menschen kennenlernen durfte. Und das Problem an der Sache ist, dass vieles von denen leider nicht so leicht haben. Und das hat mich nicht losgelassen. Und deswegen habe ich einen Text drüber geschrieben. Er trägt den Titel 7 Milliarden Elefanten und geht so. In einer winzig kleinen Welt, die Schattenlicht zusammen...